Ganz ehrlich, was sollen denn die Nachbarn denken? Die Risse, die Farbe, das Aussehen. Und ganz ehrlich, der Fassade tut's auch nicht gut. Feuchtigkeit kann ungehindert ins Mauerwerk eindringen. Ein herrlicher Platz für Schimmel und Moose, die ihrerseits auf Dauer nur eines im Sinn haben, ihrer Fassade noch mehr zuzusetzen. Außerdem kostet die Feuchtigkeit in ihrer Wand richtig viel Geld. Denn Wasser ist ein hervorragender Wärmeleiter. Und deshalb, je nasser die Wand, desto höher die Heizkosten. Okay, Sie haben genügend Entschuldigungen. Und zugegeben, es gibt interessantere Dinge. Aber tun Sie das bitte Ihrer Fassade nicht an. Es geht einfach. Es sieht gut aus. Es hält ewig. Erfurt Fassadenfit. Der perfekte Schutz für Ihre Außenwände. Sieht aus wie Reibeputz oder wie Rillenputz. Und ist extrem stabil. Die patentierte Verjüngungskur mit Langzeitwirkung. Ein perfekter Schutz, der über Jahre Risse überbrückt. Extrem stabil und zugleich hochelastisch. Und so geht's. Untergrund vorbereiten. Für saubere Ecken Eckschutzschienen. Und für perfekte Abschlüsse Abschlussschienen anbringen. Mit einem Zahnspachtel den Fassadenfit-Systemkleber horizontal auftragen. Fassadenfit auf die richtige Länge bringen. Erste Bahn ausloten. Und kleben wie eine Tapete. Mit dem Cuttermesser den Feinschnitt machen. Und wenn Sie zwischendurch doch etwas Besseres haben, machen Sie ruhig Pause. Einfach Kleber von der Wand und dann weitermachen, wenn Sie wieder Lust und Laune haben. Am Schluss mit einer geeigneten Fassadenfarbe einfach überstreichen. Fertig. Fassadenfit passt überall hin. Auf rissige Mauern. An Garagen, die die beste Zeit hinter sich haben. Auf alte WDV-Systeme. Und natürlich auch an Ihr Haus. Noch nie war nachher so einfach zu erreichen und so schön. Noch nie gab es ein Material, das so viel auf einmal kann. Feuchtigkeit und Algen, Schimmel und Moos müssen sich jetzt ein anderes Zuhause suchen. Trauen Sie sich an eine günstige, richtig tolle Sache. Und überraschen Sie Ihren Nachbarn mit einer unverschämt gut aussehenden Fassade. Fassadenfit ist natürlich von Erfurt. Aus Tradition innovativ. Erfurt. Wende zum Wohlfühlen.